Die ganze Beleuchtung hier in den Türgriff einbauen zu lassen, müssen wir zuerst die Tür entnehmen, abbauen besser gesagt. Und da fangen wir an mit 1, 2, 3, 4, 5 Schrauben gesamt. Und zwar hier an den Türgriff kann man am besten mit so einem Schraubendreher hier rein und das dann abdeckeln. Müssen wir die Tür vorsichtig nach oben herausdrücken. Bevor wir das machen, müssen wir sie mit dem Tool hier die Arretierung raushebeln. Da fangen wir am besten unten an, weil da kann man schon reingreifen. Greifen wir rein und drücken entgegen. Jetzt empfehle ich am besten, das Fenster ganz nach unten zu öffnen, damit wir einen besseren Halt haben. So, jetzt haben wir hier den manuellen Türöffner. Den müssen wir natürlich hier abmachen. Und zwar drücken wir einmal diesen Hebel, ziehen den einmal zu uns und zur Seite wieder raus. So sieht es aus. Dann hat man hier Platz, die Verkabelung anzubringen. Jetzt haben wir die Verkabelung von Fensterheber abgemacht und hier vorsichtig den schwarzen und den gelben Kabel angeschnitten, damit wir hier unsere Kabel anschließen können von LED. Und das funktioniert auch. Also merken, schwarz auf schwarz und hier haben wir, ja gut, bei mir ist es halt gelb, weiß-gelb. Dann kann man das hier so verbinden und mit Isolierband dann schließen. So, jetzt haben wir das Ganze verbunden, schwarz auf schwarz und bei meinem Fall weiß-gelb auf gelb. Wichtig ist für euch gelb und schwarz. Darauf müsst ihr achten. Das kann ich jetzt isolieren und dann schließen wir das nochmal an und dann ist die Sache gegessen. Nachdem wir jetzt alles verbunden haben, können wir die LED-Leiste jetzt nun hier in die dafür vorgesehene Einrichtung reinschieben. Das machen wir jetzt mal. Und hier mit dem Tool hier fest arretieren. Einmal klicken, fest. Jetzt können wir mit dem Kabel, den ich von Opel gekauft habe, die haben hier auch so Vorrichtungen, die wir dann nutzen können, um sie hier zu verbinden. Einmal da, damit sie nicht rumhängen. So. Jetzt die Tür wieder so zusammenbauen, wie wir sie auseinandergebaut haben. Und zwar hier wieder diese manuelle Türvorrichtung. Einmal hier rein, zu sich ziehen und dann wieder reinschieben. Und hier aufpassen, dass es auch wirklich arretiert ist, so wie hier. Zack. Und den Rest können wir dann hier von oben darauf achten. Die Bügel hier müssten hier rein. Und den Türöffner auch am besten unten lassen, dann geht es leichter. Hier von oben reinschieben und so einfach geht's beim ersten Versuch. Und den Rest auch dann vorher reindrücken. Bisschen. So. Dann haben wir hier die LED-Leiste, die wir vorhin reingeschoben haben. Da kann man hier, wenn man hier sieht, das sind Vorrichtungen, die das dann Ganze zusätzlich befestigen. 1, 2 und 3. Und es leuchtet noch super.
Dann bauen wir das alles zusammen und sehen uns gleich die finalen Bilder an. Einschieben und das dann einzeln reindrücken. So, und die Ambientebeleuchtung ist dann hier unten drunter. Das sieht man dann eher, wenn es dunkel ist. Hier, ich weiß nicht, sieht man es glaube ich nicht so. Dann, genau, die Werkzeuge, die ich genutzt habe und auch die Modellbezeichnungen von Opel für Kabel und Ambientebeleuchtung werde ich dann unten in die Beschreibung reinsetzen. Genau. So, jetzt habe ich den Motor mal gestartet, um zu schauen, ob ich Fehlermeldungen bekomme. Jetzt fange ich mal an zu dimmen. Da seht ihr es, es wird gedimmt. Jetzt mache ich wieder heller. Perfekt. So, ihr seht, keine Fehlermeldung auf dem Bordcomputer. Ansonsten, ja, alles funktioniert, wie es funktionieren soll. Perfekt.